Rinaldo Rinaldini von Achim von Arnim Gelesen für LibriVox.org Es wollt ein Schneider wandern, am Montag in der Früh. Begegnet ihm der Teufel, hat weder Strümpf noch Schuh. He he, du Schneider-Gsell, du musst mit mir in die Höll. Du musst uns Teufel kleiden, es gehe wie es Wöll. Sobald der Schneider in die Höll kam, nahm er sein Elenstab. Er schlug den Teufeln buckelvoll, die Hölle auf und ab. He he, du Schneider-Gsell, musst wieder aus der Höll. Wir brauchen nicht zu messen, es gehe wie es Wöll. Nachdem er all gemessen hat, nahm er seine lange Scher und stutzt den Teufel des Schwänzlein ab. Sie hüpfen hin und her. He he, du Schneider-Gsell, pack dich nur aus der Höll. Wir brauchen nicht das Stutzen, es gehe wie es Wöll. Da zog erst Bügeleisen raus und warf es in das Feuer. Er streicht den Teufeln die Falten aus. Sie schrien ungeheuer. He he, du Schneider-Gsell, geh du nur aus der Höll. Wir brauchen nicht zu bügeln, es gehe wie es Wöll. Er nahm den Priemen aus dem Sack und stach sie in die Köpf. Er sagt, halt still, ich bin schon da. So setzt man bei uns Knöpf. He he, du Schneider-Gsell, geh einmal aus der Höll. Wir brauchen nicht zu kleiden, es gehe nun wie es Wöll. Drauf nahm er Nadel und Fingerhut und fängt zu stechen an. Er flickt den Teufeln die Naslöcher zu, so eng er immer kann. He he, du Schneider-Gsell, pack dich nur aus der Höll. Wir können dir mal riechen, es gehe nun wie es Wöll. Darauf fängt er zu schneiden an. Das Ding hat ziemlich brennt. Er hat den Teufeln mit Gewalt die Ohrlappen aufgetrennt. He he, du Schneider-Gsell, marschier nur aus der Höll, sonst brauchen wir den Bader. Es gehe nun wie es Wöll. Nach diesem kam der Lucifer und sagt, es ist ein Graus. Kein Teufel hat kein Schwänzerl mehr, jagt ihn zur Höll hinaus. He he, du Schneider-Gsell, pack dich nur aus der Höll. Wir brauchen keine Kleider. Es gehe nun wie es Wöll. Nachdem er nun hat aufgepackt, da war ihm erst recht wohl. Er hüpft und springet unverzagt, lacht sich den Buckel voll. Ging eilends aus der Höll und blieb ein Schneider-Gsell. Drum holt der Teufel kein Schneider mehr, er stehl, so viel er will. Ende von Rinaldo Rinaldini Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Lispelchen 10.000 Stunden Gud 11.000 Stunden 2.000 Stunden Herr Dre 8.000 giggles Vielen Dank.